Wir brauchen Schutz. Stopp den Genozid! Viva Palästina! Viva Viva! Viva Palästina! Viva Viva! iding! Fried, Fried Palästina! Fried, Fried, palästina! Green, Green, Palestine! Es ist kalt hier, aber im ganzen Land, die haben keine Nacht über dem Kopf. Da ist kälter, die schlafen auf die Straße. Salam Aleikum, wir sind Dekra und Nure Zin. Wir sind Palästinenser, jedoch geboren und aufgewachsen in Deutschland. Heute stehen wir hier mit schweren Herzen, mit sehr viel Trauer, Enttäuschung und Frustration. Ich möchte gerne gelassen und ruhig Zeug sprechen. Das kann ich aber nicht. Seit nun 99 Tagen ist der Erbarmungslohn, der Mensch liegt und aus deren Zuhause vertrieben. Dass Deutschland dies nicht nur Ignorant mitschaut, was schlimm genug wäre, sondern aber auch Israel mit deren Taten gegen das palästinensische...